Hm? Hallo meine Damen und Herren, heute wird es richtig spannend. Heute fährt für Sie eine Fahrschülerin, die mit mir die Fahrschule gewechselt hat. Sie ist vorher Golf 7 5-Gang Diesel gefahren. Heute fährt sie einen VW T-Roc. Oder wie Leute, die in Amerika Auslandssemester gemacht haben, sagen T-Roc von VW. Und das ist natürlich was ganz anderes. Der hat 6 Gänge und er ist ein Benziner. Sie ist einmal kurz vorher gefahren und jetzt gibt es gleich eine Prüfungsfahrt. Wie sie damit zurechtkommt, wollen wir uns mal anschauen. Und am Ende gibt es wieder von euch Daumen hoch oder Daumen runter. Ihre Prüfung beginnt jetzt. Ich wünsche Ihnen alles Gute. Das quietscht nur so. Sie dürfen Ihren Blinker dann ausmachen.
So, am Ende der Straße fahren wir dann links weiter. Wir möchten geradeaus weiterfahren, also jetzt nicht rechts, sondern geradeaus weiter. Sollen wir jetzt im Real fahren? Wie, also Ja, ja. jetzt? Und dann gehen wir die nächste links. Dann fahren wir rein in den Parkplatz.
Dann fahren wir jetzt die nächste rechts. Jetzt rechts weiter. So, dann haben wir hier auf der rechten Seite eine Parklücke zwischen den zwei Autos. Da möchten wir rückwärts rechts Hier einparken zwischen die zwei Autos. Sehr schön, fahren wir links weiter. Dann verlassen wir den Parkplatz, wir fahren links weiter. Und dann fahren wir rechts weiter jetzt. So, die nächste da vorne fahren wir dann links weiter. Und die nächste fahren wir rechts weiter. Dann suchen Sie sich mal in Ruhe eine Stelle zum Umkehren. Wir möchten also umkehren und wieder zurückfahren. Und ganz vorne an der Straße fahren wir dann rechts weiter. Hier schon? Vorne an der Straße.
Wir fahren geradeaus weiter. So, wir fahren in den Kreisverkehr und fahren die erste Ausfahrt raus auf die Kraftfahrstraße. Die nächste Ausfahrt fahren wir dann raus. Dann fahren wir in den Kreis und fahren dann die dritte Ausfahrt wieder raus aus dem Kreis. Also rein in den Kreis und die dritte Ausfahrt raus.
möchten dann die nächste links weiterfahren. Wir fahren dann vorne in der nächsten Kreuzung links weiter. Hier nochmal links, oder? Ja, links weiter. Von Ende Kreuzung fahren wir links weiter. Die nächste fahren wir rechts weiter. So, die nächste möchten wir rechts weiterfahren. So, die nächste möchten wir rechts weiterfahren. Nach der Brücke fahren wir dann rechts weiter.
So, jetzt die nächste rechts. So, wir fahren dann vorne die nächste links weiter. Und die nächste rechts weiter. So, wir fahren dann die nächste rechts weiter. Und dann fahren wir vorne auf den Hof vom TÜV. So, dann gehen wir dann links in die Mitte und halten an. So, das Fahrzeug parkfertig abstellen. Mit allem, was dazugehört zum parkfertig abstellen. Das Lenkrad einrasten, aber ich krieg's jetzt hier gerade irgendwie bei dem neuen Auto jetzt. Genau, was nimmt man denn mit, wenn man aussteigt? Also den Schlüssel. Mhm.
So, jetzt ist aber immer noch nicht eingerastet. Jetzt. So, eins fehlt noch. Gut, okay. Also, Sie haben